Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu. Hallo, willkommen zurück zum Frühling. Teil 2. Teil 2. Teil 2, Kartoffelbrei. Nö, heute nicht. Net? Kartoffelbrei is aus. Kartoffelbrei is aus. Wie? Wie? Hui, hab ich gesagt. Also hui, net wie. Aber schon hui. Wie? Aber schon hui. Abfahrt. Mei, das is gar net schön. Und tschüss. Ja, ich hab wieder mal en Heckantrieb. Das is nix. Hab ich schon gelernt. Nie wieder Heckantrieb. Nie wieder Heckantrieb. Nie wieder Heckantrieb. Geht's dann auf die Allrad-Demo? Auf die Allrad-Demo? Ah, schön. Ja. Okay. Na wart, Heckantrieb-Demo heißt es dann. Na wart, protestieren wir dafür oder dagegen? Ja, das weiß ich nicht. Oh! Was machst du mit der KI? Aua, Auto, ernsthaft. Ja, die hat mich schon wieder am Kieker. Kieker. Oh. Jetzt geh doch weg. Gott. Hallo. Hi. I'm neben dir. Ja. Hinter dir. Ich hab die Schnauzen vorn, mir gehört Kurven. Ja, bei mir steht's hier. Bei mir noch net ganz. Boah, das war knapp, weil sonst wär's da bergab gegangen. Ja, das is ja voll gesehen. Was is denn mit deinem Erschen da? Das is so voll der Cheater, du. Meiner da war. Windschatten. Zieh, Junge, zieh. Jawohl. Ja, ich komm mit. Weg da! Nix gibt's. Das gehört mir schon. Geh weg da! Gehört mir schon! Oh, war das knapp. Hätt mer wahrscheinlich auch gehört, wenn ich dich net gestreift hätt. Ja. Was unabsichtlich war, sorry. Um Gottes Willen, is ja nix passiert. Ah, das war ein geiles Rennen. Können mehr davon kommen. Also, es lag nicht am Fahrer, gell? Zu letzter Folge. Nicht am Fahrer. Okay, vielleicht ein bissel. Weil ich mit dem Auto nicht umgehen kann. Ja, genau. Genau so is. Weil du mit deinem Auto nicht umgehen kannst. Und das is ein Problem. Und das weißt du. Mit dem Heckler hab ich nicht umgehen können. Sag einmal, fährst du eigentlich deine Autos Probe? Eins von drei meistens. Also den blauen da hab ich auch nicht Probe gefahren. Also ich fahr alle Probe. Nö, nö, eigentlich nicht. Machst Feintuning. Das Gelb is fein, aber schön. Ja, ich weiß schon. Tschüss. Baba. Dabei. Dabei? Ja, ja, siehst du das eh schon wieder. Da krieg ich eh schon wieder das Gespeiber von der Seite. Oh, leck. Ich bin aufs Gras gekommen. Oh, hab ich den noch gekriegt. Entschuldigung. Ich hab gar nicht mehr probiert zu bremsen. Ich denk mir so, ah, jetzt fahr ich wieder sachte um Kurven um und nemm den Schwung mit. Wumms! Mal ein wenig das umsetzen, was ich in der Formel 1 lern. Wumms! Na, Vollgas in Kurven reinschieben, geht schon. Geht schon. Frontflügel, wo ist der Frontflügel? Ja, du hast keinen Heckflügel mehr. Den hab ich da runtergefahren. Na, das war's mit der Aerodynamik. Ja. Oh, ich komm nicht rum. Ich seh's. I can see you. I can feel you. Ach, bitte nicht. Ich feel dich erst morgen wieder, wenn wir miteinander Mama machen. Na, das tun wir mir nicht. Nicht? Na. Da haben wir morgen nicht können. Kommst du nicht? Na. Oh, Jesus Marita! Stein. Boah. Da wollte er wohl zu viel. Yes. war doch die Streck, wo uns mir schon mal gebattelt haben, oder? Ja, ja. Das hätt mer jetzt aa fast geschafft, war ich net in Storner reigefahren. Schlecht. Ah, Blut. Aber du kannst doch noch, oder? Ja, ich weiß net. Keine Ahnung, grad im Moment komm ich net dran. Okay. Ah ja, da zwei so Weiße vor mir, die schauen net so aus, als daten sie mich vorbeilassen. Freiwillig bestimmt net. Ja. Nein, es is irgendwie, weiß ich net, schwierig mit dem Auto. Taugt er dir net so? Jein. Vom Grip her geht er eigentlich einigermaßen, aber gegen KI keine Chance. Ich versteh's net, wie die fahren können. Komm, Banden. Ja. La Bomba! Oder Granata. Du, zack, oft stirbt der Motor. Oft stirbt der Motor und ich verlor den Platz. Ich schau grad in die Rückkamera rein, wie er reischebert. Oh. In die engen Kurven kann ich aber was machen. Aber jetzt geht's auf die lange Gerade und da is vorbei. Soll ich's aufhalten? Nein. Fahr einfach an. Okay. Ja, dann mach ich's fertig. Ja, bei mir is jetzt Ende. 280, 281, 283, 84, 85, 86, 87. Oh, ich steh in Begrenzer, ich überhol aber noch einen. Oder zwei, oder zwei, oder zwei. Ah, scheiße. Schade. Sechster Platz. Naja, passt, löbt. Löbt? Aha. Schon gewungen. Is schon mal ums Eck. Dafür, dass wir das letzte Rennen gar keins, also die letzten drei Rennen gar keins gewungen haben, haben wir jetzt schon zwei gewungen. Ja. Finde den Fehler. Ich perform a bissel besser. A bissel. From Zero to Hero, darf ich das nennen. From Zero to Hero kommt irgendwann, aber ich weiß noch nicht, wann ich zum Schnee komm. Ah, I understand. Seit über einer Stunde Aufnahmematerial. Über eine Stunde? Ja. Ich hab eine Stunde aufgenommen. Und den Rest hab ich gehen lassen vom Stream. Ich hab noch zwischendurch pausiert und hab dann weiter aufgenommen, wenn wieder was passiert ist, was zeigenswert ist. Ach so. Gell, hat man gar nicht mitgekriegt. Nein. Haha, hey, bin noch. Hey, das ist ja der Wahnsinn. Verrückter Hund. Ah, ein Verrückter. Hey, kannst mir du ein wenig warten, bitte? Weil ich bin nicht so schnell. Ach so. Nein, fahr an. Kannst schon ein wenig warten. Nein, fahr an jetzt. KI, geh weg mit deinem geschissenen Bentley. Bentley! Buffalo Soldier! Kann es sein, dass wir mir schon wieder eine leichte Wobble-KI haben? Bei mir jetzt aktuell nicht. Ah, ja doch, die wobbeln grad. Ja. Okay. Hat dich nicht täuscht. Oh Gott. Aber das ist jetzt ein geiles Überholmanöver. Guck, da geht noch eins. Oh nein, das war schlecht. Mei, fahr weiter, KI hinterher. Und tschüss. Soll ich's aufhalten? Jetzt fahr an! Nervt dich das Auto? Bist du froh, wenn du das Auto weiter hast? Nein, ich bin sehr zufrieden mit dem Auto. Ohne Scheiß. Ja, wirklich? Ja. Aber irgendwie läuft's nicht. Ich mag das Aufgehaltene nicht. Ach so, du tust es auch bei mir. Es ist halt mal schon das dritte Mal, dass du mich fragst, ob du es aufhalten sollst. Ach so. Soll ich dich nochmal fragen, oder was? Nein. Jetzt muss ich aufhören, weil sonst nimmt er nicht mehr mit mir auf. Krieg ich Anschiss. Oh, wart du nach der Aufnahme. Ho, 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 du. Ja, das reicht mir wieder vorhin. Kommt der Ledergürtel. Ledergürtel. Da hol ich di noch von der Tante Fine. Von wem? Von der Tante Fine, so ein brauner, also ein brauner, breiter Ledergürtel. Ah ja. Ja. Woher ich das weiß? I don't know. Fragen Sie jemand anderen. Was der Spalzi da hiefahren. Ich hab noch meine Zweikämpfe mit der KI. Oh, lecker, lecker. Ja, die paar Gaks, die hab ich grad weggedrift. Fast. Ich fahr aber grad ein wenig Much zusammen. Kommt's mir vor. Also, wo ich die ersten Runden perfekt gefahren bin, fahr ich jetzt Much. Aha, das war doch das. Komm, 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 komm. Jetzt fahr er. Zeig an. Oh, zweiter Platz ist drin. Zweiter Platz ist sicher. Ja, mit drei Runden, drei Runden lang hab ich mich noch vorn gekämpft auf den zweiten Platz. Das ist starke Fahrzeugperformance. Das war ein geiles Rennen. Das gefällt mir. Find er. Morgen kann ich wieder nimmer reden, weil ich so schrei. Das war's davon. Wir müssen für Sonntag auch noch aufnehmen, gell? Ist dir schon bewusst? Ja, ja, freilich. Ja, bis dahin bin ich wieder fit. Wenn's gewiss ist. Gut, aber damit. Bitte? Mach. Ja. Du? Ich hab mich. Also ich! Damit sagen wir danke fürs Zuschauen. Vielen Dank für die Unterstützung. Schaut auf die anderen Projekte vorbei und bis zum nächsten Mal. Haut rein. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Baby Doll.